Hallo meine lieben Freunde, schön, dass ihr wieder alle dabei seid. In dem heutigen Fall geht es um den Mord an der 9-jährigen Daniela Gabert. Der Vorfall ereignete sich 1988. Zu dieser Zeit war Deutschland noch geteilt und Daniela lebte mit der Familie in der damaligen DDR in der Stadt Oppausen. Dies ist eine kleine Gemeinde im Saale-Kreis in Sachsen-Anhalt und hat zwischen 2500 und 3000 Einwohner. Also eine richtig kleine Stadt oder kleine Gemeinde. Daniela lebte damals dort mit ihren Eltern und ihrer größeren Schwester Sandra. Im Juni 1988 findet seit mehreren Tagen ein Volksfest in der Nachbarstadt Querfurt statt. Diese Stadt wird zu diesem Zeitpunkt 1100 Jahre alt. Für den Samstag, den 25. Juni 1988, war eigentlich geplant, dass die ganze Familie zu dem Volksfest in den Nachbarort fährt. Allerdings ist an diesem Tag das Finale der Europameisterschaft. Dies möchte sich der Vater gerne anschauen und ist diesbezüglich auch bei einem Nachbarn eingeladen und hat schon zugesagt. Und die Mutter hatte einer Nachbarin versprochen, im Garten zu helfen. Also kamen die Eltern auf die Idee, dass die beiden Mädchen auch alleine auf den Rummel gehen könnten, da sie ja sowieso immer ohne Aufsicht draußen unterwegs sind. Zu der damaligen Zeit war es tatsächlich noch so, vor allen Dingen in kleineren Städten oder Orten, dass Kinder sich auch in dem Alter oftmals fast den ganzen Tag alleine draußen rumgetrieben haben, wenn man es mal so sagen will. Die kamen meistens dann nur noch mal zum Mittagessen rein, waren dann wieder weg und dann zum Abend, beziehungsweise dann, wenn es dunkel wurde oder wenn es Abendbrot gab. Dies ist oder war also keine ungewöhnliche Situation. Es gab es damals so in der DDR und auch bei uns in der BRD oder Bundesrepublik. Am Samstag bringt die Mutter dann die beiden Geschwister mit dem Auto zum Volksfest. Und die beiden Geschwister bekommen etwas Taschengeld, damit sie Karussell fahren können, Zuckerwatte kaufen oder was sie sonst noch gerne hätten. Sie gibt ihnen aber die klare Anweisung, dass, wenn es 16 Uhr ist, sich beide auf den Nachhauseweg machen müssen. Und zwar zusammen. Die Mutter fährt dann wieder nach Hause, in dem sicheren Gedanken, dass den beiden schon nichts passieren wird. Denn was soll in einer so ruhigen und beschaulichen Gegend wie Oppausen oder Querfurt dann schon passieren? Die Mädchen vergnügen sich auf dem Volksfest, fahren Karussell, kaufen Zuckerwatte und haben ihren Spaß zusammen ohne ihre Eltern. Auf dem Volksfest treffen die beiden dann auch noch eine Freundin, die auch aus Oppausen kommt. Diese ist mit ihren Eltern auf dem Volksfest. Die drei Mädchen verbringen ab jetzt zusammen die Zeit auf dem Volksfest und vergnügen sich. Nach einer Karussellfahrt wollen Daniela und die Freundin eine weitere Runde fahren. Aber Sandra erinnert daran, dass sie jetzt so langsam los müssen, weil es bereits 16 Uhr ist und es der Mutter fest versprochen haben. Daniela möchte aber noch nicht los, sie möchte noch einmal Karussell fahren, da sie ja noch Geld übrig hat. Daraufhin entbrennt dann ein kleiner Streit zwischen den Geschwistern. Und Daniela sagt ihrer Schwester Sandra, dass sie jetzt bei Ute bleibt. Leider kann Sandra nichts machen und um ihre Mutter nicht zu verärgern, tritt sie dann den Heimweg über den Stadtweg, der die beiden Orte verbindet, alleine an. Der Weg von Querfurt nach Oppausen über diesen Feldweg beträgt etwa 2 Kilometer. Aufgrund des Stadtfestes sind an diesem Samstag viele Leute auf dem Weg unterwegs, was sonst nicht üblich ist. Sandra trifft dann alleine zu Hause ein. Ihre Mutter ist nicht begeistert, dass Daniela nicht mitgekommen ist. Aber sie ist etwas beruhigt, als Sandra ihr erzählt, dass sie dort die Freundin getroffen haben und dass auch deren Eltern auf dem Volksfest sind. Sie geht dann davon aus, dass Daniela mit der Freundin und deren Eltern nach Hause kommen wird. Gegen 17 Uhr sagt Daniela zu ihrer Freundin, dass sie jetzt auch mal so langsam nach Hause muss.
Daraufhin geht die Freundin kurz zu ihren Eltern, um zu fragen, ob ihre Eltern Daniela auch mit nach Hause nehmen könnten, wenn sie danach erfahren. Diese stimmen in dem kurzen Gespräch natürlich sofort zu. Die Freundin lässt Daniela nur ein paar Meter entfernt und eine ganz kurze Zeit alleine zurück. Als die Freundin sich wieder umdreht, ist Daniela plötzlich verschwunden. Daniela muss sich plötzlich entschieden haben, alleine über den Stadtweg nach Hause zu laufen. Was der Grund war, warum sie jetzt urplötzlich alleine nach Hause laufen wollte, obwohl sie doch mit der Freundin und deren Eltern nach Hause fahren könnte, ist nicht nachvollziehbar. Gegen 19 Uhr wird die Mutter langsam unruhig, da ihre Tochter immer noch nicht da ist. Plötzlich erzählt Sandra ihrer Mutter, dass Daniela gar nicht mit den Eltern ihrer Freundin gefahren ist und sie wohl nur alleine nach Hause laufen wollte. Ihre Mutter wird daraufhin sehr nervös und fährt eigenhändig schnell den Stadtweg mit dem Fahrrad ab, auf dem sich Daniela eigentlich auf dem Rückweg befinden müsste. Sie kann ihre Tochter aber nicht sehen und informiert daraufhin umgehend die Polizei. Noch am selben Abend beginnt eine große Suchaktion. Doch Daniela wird nicht gefunden. Am nächsten Tag, gegen Abend, erscheint dann die Polizei bei der Familie und teilt ihnen mit, dass Daniela in der Nähe des Stadtwegs gefunden wurde. Der Fundort ist inmitten einer dicht bewachsenen Wiese, nur 200 Meter vom Haus der Familie entfernt. Danielas Familie hatte einige Wochen zuvor ein Paket aus Westdeutschland erhalten. In diesem befanden sich türkisfarbene Mokassins für Daniela. Diese fand Daniela so toll, dass es sofort ihre Lieblingsschuhe wurden und hatte sie auch an dem Tag an, als sie auf dem Volksfest war. Die Schuhe wurden beim Auffinden von Daniela nicht gefunden und sind bis heute verschwunden. Es ist davon auszugehen, dass der Täter diese mitgenommen hat. Zur Erklärung: Damals war Deutschland noch geteilt. Es gab die Bundesrepublik und es gab die damalige DDR. In der DDR gab es viele Produkte, die es bei uns im Westen gab, damals nicht oder sehr schwer. Und deswegen schickten Verwandte des Öfteren mal aus der Bundesrepublik Pakete in die DDR, um ihnen eben genau diese Sachen zu senden. Dazu gehörten halt Kleidungsstücke, Süßigkeiten oder auch gewisse andere Lebensmittel, die man dort einfach nur sehr, sehr schwer bekam. Vielleicht kommt ja der eine oder die andere aus der DDR und kennt dieses noch mit den Paketen aus dem Westen. Gerne wurde sowas dann zum Beispiel auch vor Weihnachten verschickt. Aber jetzt zurück zum Fall. Daniela wurde dann erwürgt und im hohen Gras versteckt aufgefunden. Einige Wochen nach dem Mord wurde ein Tatverdächtiger festgenommen. Dieser saß dann 7 Monate in der DDR in Untersuchungshaft. Aber es kam nie zu einer Anklage. Der Festgenommene war zu dem damaligen Zeitpunkt 23 Jahre alt und hatte erhebliche geistige Defizite. Bei Vernehmungen und Rekonstruktionen verstrickte er sich immer wieder in Widersprüche. Er gestand und widerrief, und alles, was er sagte, war eigentlich kein Täterwissen. Das hatte er wahrscheinlich irgendwo gehört bzw. in der Zeitung gelesen, obwohl Tötungsdelikte damals in den DDR-Zeitungen jetzt nicht so groß dargestellt werden, wie es jetzt bei uns zum Beispiel üblich ist. Er musste dann schlussendlich entlassen werden. Und auch bis heute gehen wir davon aus, dass er mit der Tat nichts zu tun hatte. Die Familie wurde danach von weiteren schweren Schicksalsschlägen gebeutelt. Danielas Schwester Sandra wurde nur 3 Jahre später bei einem Verkehrsunfall getötet. Ihr Vater stirbt einige Zeit später an einer Lungenembolie. Wann dies genau passiert ist, wurde jetzt in den Medien nicht veröffentlicht. Aus der einst 4-köpfigen Familie ist jetzt nur noch die Mutter übrig geblieben, die immer noch hofft, dass irgendwann
der Täter gefunden wird. Dieser Fall wurde vor 5 Jahren auch bei Aktenzeichen XY noch einmal ausgestrahlt. Nach der Ausstrahlung gab es wohl insgesamt 49 Hinweise. Allerdings war bei diesen Hinweisen keine heiße Spur dabei. Es handelte sich wohl eher um allgemeine Hinweise, aber auch solche auf Sexualdelikte, die zwischen 1969 und 1980 stattgefunden haben. Der Hinweis eines ehemaligen Kripo-Beamten aus Berlin auf einen Serientäter, der damals auch im Raum Halle-Saale aktiv gewesen sein soll, habe auch nicht weitergeführt. So, das war der heutige Fall. Ich habe mal wieder einen etwas älteren ausgegraben. Der Fall ist jetzt mittlerweile 23 Jahre her und dazu noch aus der ehemaligen DDR. Ich glaube, das ist der erste Fall, den ich hier habe, der aus der ehemaligen DDR stammt. Ich gehe mal nicht davon aus, dass dieser Fall noch geklärt wird, aber trotzdem wollte ich ihn nochmal aufgreifen, in der Hoffnung, dass vielleicht doch nochmal irgendetwas passiert, weil man ja immer auf verschiedenen Kanälen, auf verschiedenen Wegen immer unterschiedliche Leute erreicht. Es wird auch unter euch wieder viele Leute geben, die den Fall damals in Aktenzeichen XY nicht gesehen haben und vielleicht jetzt zum ersten Mal über diesen Fall waren. Ich gebe die Hoffnung nie auf, dass dieser Kanal vielleicht doch irgendwann mal eine wichtige Rolle spielen könnte in der Aufklärung eines Falls. Bis dahin war es das dann erstmal für heute. Bitte vergesst nicht zu kommentieren, zu liken, wenn ihr es noch nicht getan habt, zu abonnieren. Und wenn ihr abonniert habt, betätigt doch mal eben die Glocke, weil dann kriegt ihr automatisch eine Info, wenn der nächste Clip von mir online gegangen ist. Bis dahin bleibt dann erstmal gesund und sicher zu Hause und fangt euch nichts ein. Bis spätestens zum nächsten Samstag. Bis dann. Tschüss.